Moien, mein Nummer ist Patrick Vallandegem und ich bin schon seit mehr wie 30 Jahren hauptberuflicher Versicherungsagent bei der Agence Foyer Assura. Ich bin auch diplomierter Fiskalist und kann damit meiner privaten Klientel ein professionelles Service bieten, punkto Steuerberatung und Ausstellung von den Steuererklärungen. An dieser dritten Emission stellen ich eine Reihe Fragen, die wichtig Fallen von unserem aktuellen Steuersystem an Evidenz setzen. Ich versichere auch, ein paar Überlegungen mit auf den Weg zu gehen. Wieso eine Steuerlast für dieselbe Revenu bei einer Koppel, die gepackt, besteht oder einfach zusammenlebt, verschieden? Wieso hat Präsenz und auch Dunzwell von Kanner an den bestehenden Staat keinen Einfluss auf die Steuerlast? Für was bezahlt ein Alleinerziehenden dieselbe Steuern, wenn er 1, 2, 3, 4 oder 5 Kinder hat? Betreffend des drei Fragen muss es nicht ganz einfach sein, dass Komposition de Ménage und auch Text vom Revenu die Steuerlast von der Koppel oder von der Familie determiniert, unabhängig, wenn sie besteht, gepackt oder einfach zusammenleben. Nach ein paar Fragen. Wieso muss der Kreditimpôt monoparental extra angefragt gehen? Und wieso ist der Montant vom Kredit immer derselbe, unabhängig von der Unzahl der Kinder? Für was ist ein Abattement pour frais de garde d'enfant bzw. de Domesticité immer derselbe, unabhängig von der Unzahl der Kinder? Was die Steuerreduktionen am Allgemeinen angeht, ist es gerecht, dass jemand einer dicken Pai mehr wie 40% von verschiedenen Ausgaben an seiner Steuererklärung herumkriegen und dass den einen kleinen Pai hat, nicht oder ganz wenig herumkriegt. Wie ein Steuerkreditsystem bei gewissen staatlich geforderten Ausgaben an Ersparnissen nicht mehr gerecht, für das die Armen nicht mehr arm gehen und die Reichen nicht mehr reich. Oft schwätzen wir von grossen Reformen und von der Notwendigkeit, größere strukturelle Änderungen zu gestalten, für dass es zu einer besseren Steuergerechtigkeit soll kommen. Persönlich sind ich überzeugt, dass unser aktuelles Steuersystem mit wenig Aufwand viel besser und viel mehr effizient gestaltet gehen. Hier eine Reihe Maßnahmen, die ich begrüßen. Punkt 1. Suppression pure et simple von der Steuerklasse 1a, die eine einzige Katastrophe ist. Punkt 2. Dafür von einem Splitting-System für Kinder, für das Dunzel von den Kindern auch ihre Bedeutung haben bei der Gestaltung von der Steuerlast. Punkt 3. Mise en place à la base von einer individuellen Besteuerung für jeden, laut Barem 1 an Tarif journalier, mit der Option, provisorisch für oder nur der Steuererklärung eine Kollektivbesteuerung auszuwählen, so wie wir es schon für die Frontalier machen. Ich will hier betonen, dass für mich eine eventuelle Suppression von der Kollektivbesteuerung eine regelrechte Katastrophe wäre. Damit gibt es wertvollen Effet de Moyennisation du taux d'imposition und recht auf das Splitting mit verloren gehen und gibt zu einer größeren Steuerungerechtigkeit kommen. Kollektivbesteuerung ermöglicht haut am betroffenen Staat Mindersteuern zu bezahlen, also ist dafür steuerlastgerecht abzudelen, für das alle Staat beim selben Revenu auch dieselbe Steuerlast hat. Das ist nicht der Fall an der individuellen Besteuerung. Punkt 4. Kollektivbesteuerung muss für alle Städte accessibel sein, wenn sie besteht, gepackt oder einfach zusammenleben. Punkt 5. Das Steuerermäßigungssystem mit einem Steuerkreditsystem ersetzen, für das jeder dieselbe Steueravantagen hat. Punkt 6. Eine Barem-Anpassung für das neue Splitting-System Rechnung zu drohen. Es gibt natürlich auch noch eine Reihe anderer Pisten am Sinn von einer Simplifikation administrativ, aber ich meine, wir geben an allen Punkten den Kader von dieser Sendung largement sprengen. Auch gibt es viel zu sagen gehen, punkto Steuergerechtigkeit zwischen Residenten und Non-Residenten. Mit zu diesem Thema an einer kommenden Sendung. Für weitere Fragen stehe ich mit meinem ganzen Team natürlich zu Ihrer Verfügung.